Sarafina Wollny gewährt ihrer Community neue Einblicke in ihr Leben mit drei Kids. Didi Wollnys Protagonistin und ihr Mann Peter Wollny durften im Juli ihren dritten Nachwuchs auf der Welt begrüßen. Nach den Zwillingen Emory und Kasai hieß das Paar die Tochter namens Hoop Angel, Sylvia, in ihren Reihen willkommen. Ihr großes Glück teilen die beiden auch gerne mit der ganzen Welt. Jetzt versorgt Sarafina ihre Fans mit diesem neuen Schnappschuss ihrer kleinen Hu. In ihrer Instagram-Story veröffentlicht die stolze Mama nun dieses Foto, auf dem sie das Nesthäckchen auf dem Arm trägt. Auf dem Selfie lächelt Sarafina in die Kamera, während ihr kleiner Schatz mit einem Schnuller im Mund etwas fragend reinblickt. Zusätzlich garniert sie das niedliche Baby-Pick mit einem pinkfarbenen Sticker mit der Aufschrift Mamas Mädchen. Bei der Großmutter Sylvia Wollny, 58, löste der Name von Hoop Angel Sylvia riesengroße Freude aus. Immerhin benannte Sarafina ihre Tochter nach dem TV-Großfamilien-Oberhaupt. Sie hat geweint vor Freude, rief sich die Mutter der kleinen Silvias Reaktion bereits auf Social Media in Erinnerung. Für die Reta-Kurine ist er dann sehr wichtig. aysen Sie sich mit einer Reta-Kurine, 14, 16, 20, 21, 22, 23, 23, 23, 29, 22, 24, 24, 25, 24, 25, 25, 25, 25, 25, 26, 25, 26, 25, 26, 27, 28, 28, 29, 29, 26, 29. Vielen Dank.